Hey Tom, alte Wursthaut, wie mir geflüstert wurde, wirst du ein Jahr älter, drum sag ich dir was. Alter ist wie ein Pferd, das immer schneller galoppiert. Also mach dich bereit für einen wilden Ripp, mein Freund. Ich wünsche dir einen tollen 60. Geburtstag mit einem Eimer voller Feuerwasser und einer schönen Portion Bohnen mit Brot. Und schau dir mal wieder einen meiner Westernfilme an. Es gibt doch nichts Besseres, als mir dabei zuzuschauen, wie ich ein paar Halunken vermöbel. Happy Birthday!